Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Wo wollen wir dieses Jahr unsere Party machen? Ich bin für eine Feier am See. Wir können schwimmen, grillen. Ich bin nicht dafür. Ich finde eine Party im Garten viel besser. Bei Regen können wir schnell ins Haus und im Haus schön weiter feiern. In Ordnung. Da können wir ja auch grillen. Wo wollen wir dieses Jahr unsere Party machen? Ich bin für eine Feier am See. Wir können schwimmen, grillen. Ich bin nicht dafür. Ich finde eine Party im Garten viel besser. Bei Regen können wir schnell ins Haus und im Haus schön weiter feiern. In Ordnung. Da können wir ja auch grillen. Nummer 2 Möchtest du heute Abend mit mir in das Konzert von Rosenstolz gehen? Hm, gern. Aber wann beginnt das Konzert? Ich bin ja bis um halb acht im Spanischkurs. Dann gibt es kein Problem. Die fangen um neun Uhr an. Wollen wir uns um halb neuner der Kasse treffen? Ja, wunderbar. Dann bis heute Abend. Möchtest du heute Abend mit mir in das Konzert von Rosenstolz gehen? Hm, gern. Aber wann beginnt das Konzert? Ich bin ja bis um halb acht im Spanischkurs. Dann gibt es kein Problem. Die fangen um neun Uhr an. Wollen wir uns um halb neuner der Kasse treffen? Ja, wunderbar. Dann bis heute Abend. Nummer 3. Entschuldigen Sie bitte, ich suche ein Taxi. Vielleicht dort vorne rechts? Nein, da vorne rechts gibt es keine. Gehen Sie hier geradeaus und an der Ecke nach links. Sie müssen dann noch circa 100 Meter gehen. Da stehen schon die Taxis. Vielen Dank. Entschuldigen Sie bitte. Ich suche ein Taxi. Vielleicht dort vorne rechts? Nein, da vorne rechts gibt es keine. Gehen Sie hier geradeaus und an der Ecke nach links. Sie müssen dann noch circa 100 Meter gehen. Da stehen schon die Taxis. Vielen Dank. Nummer 4 Guten Tag, ich möchte einen Sprachkurs besuchen. Wie lange dauern Ihre Kurse? Die Sommerkurse jetzt im Juli und August zwei Wochen. Unsere normalen Kurse dauern aber drei oder vier Wochen. Gut, ich möchte einen Sommerkurs. Im Juli oder August? Anfang Juli. Guten Tag, ich möchte einen Sprachkurs besuchen. Wie lange dauern Ihre Kurse? Die Sommerkurse jetzt im Juli und August zwei Wochen. Unsere normalen Kurse dauern aber drei oder vier Wochen. Gut, ich möchte einen Sommerkurs. Im Juli oder August? Anfang Juli. Nummer 5 Hallo Johanna, wir treffen uns heute Nachmittag im Park. Kommst du auch? Ja, gerne. Soll ich was mitbringen? Vielleicht ein Kartenspiel. Okay, und etwas zu essen? Nein, das machen wir schon. Ich bringe Salat mit und klarer Saft. Hallo Johanna. Wir treffen uns heute Nachmittag im Park. Kommst du auch? Ja, gerne. Soll ich was mitbringen? Vielleicht ein Kartenspiel. Okay. Und etwas zu essen? Nein, das machen wir schon. Ich bringe Salat mit und klarer Saft. Nummer 6 Guten Tag. Ich möchte bitte Frau Horn sprechen. Frau Horn ist leider nicht im Büro. Sie ist von Mittwoch bis Freitag im Urlaub. Aber am Montag kommt sie aus dem Urlaub zurück. Ab 8 Uhr ist sie im Büro. Aha. Na dann rufe ich nächsten Mittwoch wieder an. Da habe ich Zeit. Guten Tag. Ich möchte bitte Frau Horn sprechen. Frau Horn ist leider nicht im Büro. Sie ist von Mittwoch bis Freitag im Urlaub. Aber am Montag kommt sie aus dem Urlaub zurück. Ab 8 Uhr ist sie im Büro. Aha. Na dann rufe ich nächsten Mittwoch wieder an. Da habe ich Zeit. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Frau Katrin Gundlach, angekommen aus Budapest, wird zum Informationsschalter in der Ankunftshalle C gebeten. Frau Gundlach, bitte zum Informationsschalter in der Ankunftshalle C. Nummer 7. Liebe Fahrgäste, diese Straßenbahn hat ein Problem mit den Türen. Sie schließen nicht mehr richtig. Leider können wir nicht weiterfahren. Bitte steigen Sie an der nächsten Haltestelle aus. Dort haben Sie Anschluss an den Bus Linie 19. Nummer 8. Liebe Kunden, heute haben wir tolle Sonderangebote bei den Badmöbeln. Kommen Sie doch mal in den dritten Stock und sehen Sie sich um. Und am Wochenende feiert unser Möbelhaus Geburtstag. Sie sind herzlich eingeladen. Nummer 9. Achtung, hier spricht die Polizei. Es gibt ein großes Feuer in der Firma Chemotech. Bitte schließen Sie alle Türen und Fenster und gehen Sie nicht aus dem Haus. Nummer 10. Willkommen in Berlin Hauptbahnhof. Ihre nächsten Züge ICE 389 nach Dresden 18.48 Uhr, Gleis 3. Intercity nach Innsbruck 18.52 Uhr fährt heute nicht. Fahrgäste nach Innsbruck benutzen bitte den ICE 346 nach München um 19.20 Uhr und steigen dort um. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Hallo Barbara, hier Greta. Ich will am Montagmorgen das Formular für die Wohnungsanmeldung holen. Möchtest du mitkommen? Du kannst dich ja dann auch gleich beim Amt anmelden. Bitte ruf mich noch heute Abend an. Morgen hat das Amt keine Sprechstunden. Tschüss. Hallo Barbara, hier Greta. Ich will am Montagmorgen das Formular für die Wohnungsanmeldung holen. Möchtest du mitkommen? Du kannst dich ja dann auch gleich beim Amt anmelden. Bitte ruf mich noch heute Abend an. Morgen hat das Amt keine Sprechstunden. Tschüss. Nummer 12 Hallo Sigi, hier Heinz. Es geht um heute Abend. Ich sehe gerade, das Restaurant Zwiebel hat heute geschlossen. Können wir uns am Bahnhof treffen und dann zusammen ein anderes Restaurant suchen? Das italienische Restaurant um die Ecke soll gut und nicht teuer sein. Bis heute Abend. Tschüss. Hallo Siggi, hier Heinz. Es geht um heute Abend. Ich sehe gerade, das Restaurant Zwiebel hat heute geschlossen. Können wir uns am Bahnhof treffen und dann zusammen ein anderes Restaurant suchen? Das italienische Restaurant um die Ecke soll gut und nicht teuer sein. Bis heute Abend. Tschüss. Nummer 13 Guten Tag, hier Eva Schmitz. Leider bin ich krank und kann morgen nicht kommen. Geht es auch am Mittwoch um 10 Uhr? Da habe ich sowieso einen Termin von 11 bis 12 Uhr in Ihrem Institut. Guten Tag, hier Eva Schmitz. Leider bin ich krank und kann morgen nicht kommen. Geht es auch am Mittwoch um zehn Uhr? Da habe ich sowieso einen Termin von elf bis zwölf Uhr in Ihrem Institut. Nummer 14. Guten Tag. Sie rufen wegen der Wohnungsanzeige an. Die genaue Adresse ist am Kamp 5. Bitte sprechen Sie Ihre Nummer auf den Anrufbeantworter. Ich rufe Sie dann zurück und sage Ihnen, wann Sie die Wohnung sehen können. Bitte keine E-Mail-Adressen. Guten Tag. Sie rufen wegen der Wohnungsanzeige an? Die genaue Adresse ist am 8. Kamp 5. Bitte sprechen Sie Ihre Nummer auf den Anrufbeantworter. Ich rufe Sie dann zurück und sage Ihnen, wann Sie die Wohnung sehen können. Bitte keine E-Mail-Adressen. Nummer 15 Guten Morgen, Frau Seiler. Hier Ernst Müller. Mein Auto ist leider kaputt. Ich muss das Fahrrad nehmen und komme also ein bisschen später ins Büro. Die Straßenbahn ist zu weit weg von mir zu Hause. Bitte entschuldigen Sie mich bei Herrn Krause. Danke. Guten Morgen, Frau Seiler. Hier Ernst Müller. Mein Auto ist leider kaputt. Ich muss das Fahrrad nehmen und komme also ein bisschen später ins Büro. Die Straßenbahn ist zu weit weg von mir zu Hause. Bitte entschuldigen Sie mich bei Herrn Krause. Danke. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15 auf den Antwortbogen.